nachschaut. Star gegen die Mächte des Bösen. Nur im Disney Channel. Oh, was haben wir denn hier? Noch mehr schmutzige Ohren. Kleiner Scherz, das ist ein Bleistift. Oh, was zum Schreiben. Preston Changeo. Was war das eben? Dein Hut ist größer geworden. Du bist magisch. Ja, meine Liebe, das liegt in der Natur der Sache, wenn man Magier ist. Schönen Tag noch. Marco, Preston ist ein echter Magier. Das hat er gerade selbst gesagt. Gehört alles zu seiner Show. Das war keine Show. Sieh seinen Hut an. Was siehst du? Er ist gewachsen. Schon gut, Star. Ich weiß noch, als ich zum ersten Mal einen Partymagier gesehen habe, hat mich das auch umgehauen. Okay, und jetzt, Star, würde ich mich gern auf ein bisschen Geburtstagsmagie freuen. Mr. Preston, führen Sie einen Zaubertrick für mich vor? Mit dem größten Vergnügen, Jennifer. Dafür brauche ich einen gewöhnlichen 5-Dollar-Schein von dir. Sofort. Hey, wo ist mein Portemonnaie? Kann es sein, dass du vielleicht das hier suchst? Dein Portemonnaie. Wow, das gibt's doch gar nicht. Preston Changeo. Das war der Hey, was war das? Wieso ist Marco traurig? Marco, wieso bist du traurig? Bin ich doch gar nicht. War nichts weiter als ein kleiner Taschenspielertrick, meine Liebe. Das glaube ich dir nicht. Du bist ein echter Zauberer. Mir machst du nichts vor. Ich hab dir doch schon gesagt, ich bin Magier. Ja, wieso streitet ihr zwei? Er hat bei dem Trick gerade, da waren so Lichtblitze und sein Hut, der wächst ständig. Star, meine Mom hat ihn gebucht, damit er uns unterhält. Er macht nur seinen Job. Ich habe langsam das Gefühl, dass meine Zauberkunst hier nicht willkommen ist. Oh, nein, wir finden sie toll. Ich denk mal, wir verlegen ihre Vorführung nach Star. Star. Das ist nicht echt. Weißt du, der Punkt bei dieser Art von Unterhaltung ist, dass man sich vom Zauber einfangen lässt und glaubt, alles wäre echt. Genau wie in der Liebe. Wer will Kuchen? Sensei, mein Junge, wo bist du? Ich geh ihn mal suchen. Sensei! Hey, Jeremy, hast du Sensei gesehen? Sensei, bin interessiert. Ist doch sowieso alles total egal. Preston Changeo! Hey, Kleiner, aufgewacht. Draußen ist Kuchenschlacht. Machen Sie jetzt keine Zaubertricks mehr. Doch, aber erst nach dem Kuchen. Dann werde ich nochmal für euch alle zaubern. Yeah. Stopp, du gehst nirgendwo hin. Es hat sich ausgespielt, Preston. Gib's zu. Du benutzt die Leute. Ich will wissen, was du mit ihnen machst. Na schön, okay, du hast mich durchschaut. Hör zu, ich bin kein Mensch, verstehst du? Ich bin ein Freudesauger. Ein was? Ein Freudesauger. Leider kann ich in mir selber keine Freude erzeugen. Also nehme ich den anderen ein bisschen Freude, wenn ich meine Tricks vorführe. Sieh es, als würde ich Lehrgut einsammeln. Von Sensei hast du aber mehr als nur ein bisschen abgesaugt. Ja, aber der Junge ist ein Riesenfan von mir. Der hat Freude im Überfluss. Du musst gehen. Ich muss eine Party unterhalten. Gleich spürst du meinen Zauber. Sensei stand schon als kleiner Junge auf meiner Warteliste. Gönn ihm doch bitte wenigstens die Freude, mein großes Finale zu sehen. Außerdem hat seine Mom mich für den Auftritt bezahlt. Ich bin's ihm schuldig. Du willst doch nur allen die Freude aussaugen. Sie selbst, mein Hut ist voll. Ich habe gar keinen Platz mehr für noch mehr Freude. Du willst ihm doch nicht seinen Geburtstag ruinieren, oder? Also gut, von mir aus, mach dein Finale. Aber ich beobachte dich, kleiner Mann. Beim kleinsten Saugversuch setzt mein Zauber ein. Verstanden? Versprich's, kein Freudesaugen. Sag es. Ich versprech's.